Herr Präsident, werte Kolleginnen und Kollegen! Wir sind, nehme ich mal an, in der überwiegenden Anzahl dieses Hauses in der Politik, weil uns die direkte Auseinandersetzung so am Herzen liegt, der Austausch von Argumenten, der Politik so lebendig macht. Und das ist das, wo wir uns alle am schwierigsten wiederfinden. Nicht nur wegen eines Bundestagswahlkampfes, sondern auch in der Frage des Übersetzens von Politik an die Menschen. Und deshalb ist es uns ein entscheidendes Anliegen, aber trotzdem eine Bundestagswahl nicht nur am Tag der Wahl zu organisieren, sondern auch den Weg dahin. Das schaffen wir. Ein Arsenal, ein Sicherheitsnetz. An dieser Stelle zu sagen, man setzt die Parteien in ihrer Selbstorganisationsfreiheit in die Lage, die Möglichkeiten zu finden, ohne einen satzungsändernden Parteitag nehmen zu müssen. Ein Stück weit flexibler zu sein, darauf zu reagieren, ja nicht vom Deutschen Bundestag aus. Wir wollen den Bundesländern, wir wollen den Regionen gar nicht erzählen, wie sie es machen können oder machen müssen. Denn dort sitzen die Fachleute. Die wissen, an welcher Stelle sie in welcher Form ihre Aufstellungsversammlungen, die sie notwendigerweise aus verfassungsgemäßem Auftrag für die Bundestagswahl durchführen müssen, um Delegierte zu wählen, um tatsächlich Kandidaten zu nominieren. Die wissen am besten, wie man das zu tun hat. Und insofern ist vollkommen klar, das darf ich schon auch sagen, dieser heutige Beschluss, wie aber auch unsere Bundeswahlrechtsänderung lässt überhaupt keinen Spielraum. Sie ist absolut präzise an dieser Stelle. Sie sagt nichts anderes. Heute befinden wir als Vorbehalt des Parlaments, dass aufgrund dieser Pandemie bestimmte Dinge, die notwendig sind im politischen Verfahren, eben teilweise an bestimmten Orten nicht möglich sind. Mehr ist es nicht. Damit wird ein Vorgang, der erneut vom Parlament durch Einbeziehung und Wiederdiskussion in Gang gesetzt wird, der dann darüber befindet, im Wege einer Verordnung, wie schaut sie denn aus, die Freiheit, die wir den Parteien tatsächlich überlassen wollen, damit sie am Ende dort ortsgenau, regional, präzise sagen können, an welcher Stelle müssen wir gegebenenfalls von bestimmten satzungsrechtlichen Vorgaben Abstand nehmen. Und das ist genau der Unterschied, meine sehr verehrten Damen und Herren. Um es mal mit Karl Kraus zu sagen, es gibt halt leider Gottes Dinge, die sind so falsch, da stimmt noch nicht einmal das Gegenteil. Und wer tatsächlich nicht in der Lage ist, eine faktische Unmöglichkeit von einer rechtlichen Unmöglichkeit zu unterscheiden, hat meines Erachtens tatsächlich auch die Frage verwirkt, zu sagen, wie er denn den Parteien im Grunde eigentlich mit einem Rat beiseite stehen will, zu sagen, wie geht ihr mit dieser Situation eigentlich um? Und deshalb kann ich nur sagen, wir wollen nicht in der klassischen Trump-Manier mit Fehlbehauptungen wieder einen Hebel finden lassen, bei dem man im Augenblick so tut, als gäbe es diese Pandemie nicht, als gäbe es die Todeszahlen nicht, die darunter leiden. Es geht um Menschenleben. Und wir haben auch ein Schutzrecht unseren Mitgliedern in den Parteien, den Bürgern gegenüber. Genau dafür öffnet jetzt das Bundesministerium die Möglichkeit mit einer Verordnung, die wir erneut als Parlament diskutieren müssen. Und dann kann ich mir den Vorwurf am Ende wirklich nicht ersparen. Durch dieses Gerede, das Sie hier evozieren, sind wir überhaupt erst in die Lage gekommen, jetzt immer noch mit Inzidenzzahlen kämpfen zu müssen, weil es natürlich an bestimmten Zahlen auch der Bevölkerung liegt, dass wir an bestimmten Stellen nicht in der Lage sind, vielleicht auch noch wochenlang nicht in der Lage sein werden, Veranstaltungen, wie wir sie notwendigerweise brauchen, durchführen zu können. Also hören Sie auf, Dinge einfach zu negieren, so zu tun, als gäbe es keine Bedrohung. Diese Bedrohung ist faktisch, und wir versuchen die Menschen, wir versuchen aber auch die Parteien darauf vorzubereiten, dass das funktioniert. Das stellen wir heute fest, und deshalb glauben wir, dass im Verordnungswege, auch in der Debatte, das ein sehr effektiver, schneller Weg sein kann, bereits in der nächsten Sitzungswoche darüber zu beschließen. Vielen Dank. Vielen Dank, Herr Kollege